Ich bin der Nebel, der durchs Hafenviertel strömt und der sich von den Mädchenbeinen, die spät nach Hause tippeln, gern zerreißen lässt. Ich bin der Nebel, der auf alten Fleten döst, der unter grauen Brücken graue Sorgen mit grauer Milde zärtlich zudeckt. Ich bin der Nebel, der wie ein Mirakel aus Märchenbüchern auf den Dächern geistert, nur ein Spuk auf Käse und Takelagen. Ich bin der Nebel, der um die Laternen tanzt und in die Frühaufsteher blass und übernächtigt im Morgenlicht noch auf der Straße finden. Er stand in dem viel zu flachen Grab, hauchte einen warmen Nebel gegen seinen entblößten, frierenden Finger und sagte leise: Ich mach nicht mehr mit. Was ist los? Glotzte der eine von den beiden, die in das Grab sahen, ihn an. Ich mach nicht mehr mit, sagte Jesus noch einmal ebenso leise und steckte den kalten, nackten Mittelfinger in den Mund. Haben Sie gehört, Unteroffizier? Der Jesus macht nicht mehr mit. Wieso das denn? Ließ den nassen Nebel aus seinem Mund auf Jesus zu. Ha? Wieso das? Nein, sagte Jesus, noch immer ebenso leise. Ich kann das nicht mehr. Er stand in dem Grab und hatte die Augen zu. Die Sonne machte den Schnee so unerträglich weiß. Er hatte die Augen zu und sagte, jeden Tag die Gräber aussprengen. Jeden Tag 7 oder 8 Gräber. Gestern sogar 11. Und jeden Tag die Leute da reingeklemmt in die Gräber, die ihnen immer nicht passen, weil die Gräber zu klein sind. Und die Leute sind manchmal so steif und krumm gefroren. Das knirscht dann so, wenn sie in die engen Gräber geklemmt werden. Und die Erde ist so hart und eisig und unbequem. Das sollen sie den ganzen Tod lang aushalten. Und ich kann das Knirschen nicht mehr hören. Das ist ja, als wenn Glas zermahlen wird. Wie Glas. Haltet Maul, Jesus! Los, raus aus dem Loch! Wir müssen noch 5 Gräber machen! Wütend flatterte der Nebel vom Mund des Unteroffiziers weg auf Jesus zu. Nein, sagte der und stieß 2 feine Nebelstriche aus der Nase. Nein. Er kletterte aus dem flachen Grab heraus und ging 4 Schritte auf einen dunklen Haufen. Wenn ich tot bin, möchte ich im Allen so eine Laterne sein. Und die müsste vor deiner Türe sein. Und den fahlen Abend überstrahlen. Oder am Hafen, wo die großen Dampfer schlafen und wo die Mädchen lachen, würde ich wachen. An einem schmalen und schmutzigen Fleet und dem Zublinzeln, der einsam geht. In einer engen Gasse möchte ich hängen, als rote Blechlaterne vor einer Taverne und in Gedanken im Nachtwind schwanken zu ihren Gesängen.